Spiegelwelten Spiegelwelten Am Rausch der Tropfen Vereinigung fällt herab in ferne Zeiten der Duft nach Moos, die Luft, der Wald ruht feucht und still, nur Vögel bestreiten den Sängerkrieg, umhüllt der Natur begleiten, trüb der Tag wie der Gedankenfluß, schönster Ort im Hier, im Jetzt, des Wassers Spiegel, der Wellenreiten, starre hinein, es atmet durch mich, im Spiegel reißt auf das Empfinden dich. Sonne zeigt wärmend ihr Licht, dein Antlitz betrachtend im Inneren gleiten, wie schön du doch bist, Phantom der Gezeiten, verlieren möchte ich dich nicht, zarter Dunst steigt über des Spiegels See, ein Fisch taucht auf im Gegenlicht, wie gut du's doch hast, lebst in Spiegels Welten, fühlst du doch nie wie ich, schmiegst dich im Arm der Welle ein, gleitest durch dein Element, dein Herz wird nie traurig, nie kummervoll sein, als Zeitenbegleiter seist du beschützt, was neidigt dich um dieses Heil, singst stumm in der Stille die luftigen Lieder der Welten über dir zurück. Welch Glück! 2 9 10 Untertitelung des ZDF, 2020